Moi ja tervetuloa! Ich bin Elisa und heute backen wir Perunarieskat. Die Kartoffelfladen sind ein fester Teil finnischer Weihnachtsessen. Diese Fladen sind ein echtes Stück Heimat für mich. Sie sind dünn, weich und saftig und das Beste, sie schmecken auch pur unglaublich lecker. Für den Teig brauchst du 500 Gramm mehlige Kartoffeln, 50 Gramm Butter, einen Ei, eine Teelöffel Salz, 100 Milliliter Milch, 300 Gramm Weizenmehl und eine Teelöffel Backpulver. Erst wird ein Kartoffelstampf zubereitet und dafür die Kartoffeln schälen, klein hacken und im Salzwasser weich kochen lassen. Nach etwa 10 Minuten solltest du prüfen, ob die Kartoffeln durch sind, also die sollen ganz schön weich sein. So, und wenn es soweit ist, dann das Wasser abgießen. Und dann gebe ich die Kartoffeln in so eine Schüssel. Also natürlich kann man die auch im Topf lassen, aber dann kühlen die nicht so schnell ab. Und direkt auch das Butter dazu geben. Und dann auch kurz vermischen und so schmilzt die Butter dann schön schnell, weil die Kartoffeln noch richtig heiß sind. Und wir können auch direkt schon würzen, eine Teelöffel Salz dazu. Dann einfach mal schauen, wenn das ganze Butter geschmolzen ist. Bei mir ist es schon geschmolzen, das geht auch sehr schnell. Dann noch Milch dazugeben. Und wir werden mit dem Stampfer das Ganze zerstampfen. Ho, ho, ho. So, dann, wenn das Ganze so richtig cremig geworden ist, dann auch das Ei dazugeben. Und mit dem Gabel kräftig mixen. So, und dann brauchen wir noch die trockenen Zutaten. Ich habe hier das Mehl und gebe dazu mein Backpulver. Also wenn du den Mehl nicht auf einmal dazu gibst, dann ist es etwas einfacher, das Ganze gut zu vermischen. So wird der Teig schön geschmeidig. Irgendwann mal wirst du merken, dass es mit dem Gabel schwieriger und schwieriger wird zu mixen. Also dann kannst du auch den Rest vom Mehl dazugeben. Und wir werden mit den Händen weiter mixen. Es klebt, also so wird es aussehen, aber keine Sorge. Wie gesagt, dann werden die Fladen richtig schön saftig. So, und dann die spannendste Teil. Wir werden die Fladen formen. Ich portioniere die gerne auf einem Schneidebrett. Erst mit etwas Mehl bestäuben. Und ich mag das mit einem Eisportionierer zu machen, aber du kannst auch mit einem Esslöffel portionieren. Mein Schneidebrett ist schon voll, aber ich habe etwas, hier noch übrig. Und dann mag ich noch auch die Oberfläche leicht mit Mehl bestäuben. Und dann brauchst du ein Backblech. Also ich habe schon mein Backblech mit Backpapier belegt. Und jetzt werden die Fladen geformt. Wichtig ist, nicht mehr als 6 Fladen auf einem Backblech
Und dein bester Freund hier ist das Mehl, also mit Mehl die Finger erst bestäuben, dann nimmst du den Fladen, legst es auf das Backpapier und wieder mit etwas Mehl flach drücken. Also ungefähr so, dass 6 dann auf einem Backblech passen. Und zum Schluss die Fladen vor dem Backen noch mit dem Gabel anpieksen und den Backofen auf 225 Grad Ober-Unterhitze vorheizen. So, und dann etwa 15 bis 20 Minuten bei 225 Grad Ober-Unterhitze backen, bis die Oberfläche schön golden wird. Wenn du diese typischen braunen Punkte siehst, dann weißt du, dass die Fladen fertig gebacken sind. Die ganz heißen Fladen packe ich direkt in einen sauberen Küchentuch und dann am besten die noch warmen Lebuskat oder Kartoffelfladen direkt probieren. So schmeckt Heimat richtig lecker, unbedingt mal ausprobieren. Der kleine finnische joulutonttu Weihnachtswerk und ich wünschen euch rauhallista joulunaikaa. Frohe Weihnachtszeit. Tschüss und bis zum nächsten Mal.